Du bist wie eine Blume, so haut und schön und rein. Ich schau dich an und Wehmut schleicht mir ins Herz hinein. Mir ist, als ob ich die Hände aufs Haupttier liegen sollt. Betend, dass Gott dich erhalte, so rein und schön und rein. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!